Das ist meine Familie. Wer ist das? Chi è questa? Wer ist das? Das ist meine Frau. Sie heißt Anne. Frau, Mugge. Questa è mia Mugge. Das ist meine Frau. Lei si chiama Anne. Sie heißt Anne. Das ist meine Frau. Sie heißt Anne. Wer ist das? Das ist meine Tochter. Sie heißt Nena. Figlia, Tochter. Questa è mia figlia. Das ist meine Tochter. Lei si chiama Nena. Sie heißt Nena. Das ist meine Tochter. Sie heißt Nena. Chi è questo? Wer ist das? Das ist mein Sohn. Er heißt Pepe. Figlio, Sohn. Questo è mio figlio. Das ist mein Sohn. Lui si chiama Pepe. Er heißt Pepe. Wer ist das? Das ist meine Schwester. Sie heißt Mona. Schwester, Sorella. Questa è mia Sorella. Das ist meine Schwester. Lei si chiama Mona. Sie heißt Mona. Hallo, mein Name ist Mona und das ist mein Bruder Peter. Fratello, Bruda. Ciao, il mio nome è Mona e questo è mio fratello Peter. Riascolta. Riascolta e ripeti. Hallo, mein Name ist Mona und das ist mein Bruder Peter. Das ist mein Sohn Alexander. Sohn. Figlio. Questo è mio figlio Alessandro. Riascolta e ripeti. Das ist mein Sohn Alexander. Das ist mein Mann Rolf. Marito, Mann. Questo è mio marito Rolf. Das ist mein Mann Rolf. Riascolta e ripeti. Das ist mein Mann Rolf. Das ist meine Nichte in Ena. Nipote, nichte. Mia nipote, meine nichte. Questa è mia nipote Nena. Riascolta e ripeti. Das ist meine Nichte in Ena. Das ist mein Vater Otto und das ist meine Mutter Brigitte. Padre, Fata. Madre, Mutta. Mio padre, mein Fata. Mia madre, meine Mutta. Questo è mio padre Otto. Das ist mein Vater Otto. E questa è mia madre Brigitte. Und das ist meine Mutter Brigitte. Riascolta e ripeti. Das ist mein Vater Otto und das ist meine Mutter Brigitte. Das ist mein Neffe Pepe. Nipote, neffe. Mio nipote, mein neffe. Questo è mio nipote Pepe. Riascolta e ripeti. Das ist mein Neffe Pepe. Hallo, ich heiße Nena. Das ist mein Onkel Rolf und das ist meine Tante Mona. Zio, Onkel. Mio zio, mein Onkel. Zia, Tante. Mia zia, meine Tante. Ciao, mi chiamo Nena. Hallo, ich heiße Nena. Questo è mio zio Rolf. Das ist mein Onkel Rolf. E questa è mia zia Mona. Und das ist meine Tante Mona. Riascolta e ripeti. Hallo, ich heiße Nena. Er heißt Otto. Riascolta e ripeti. Das ist mein Großvater. Er heißt Otto. Das ist meine Großmutter. Sie heißt Brigitte. Nonna Großmutter. Questa è mia Nonna. E questo è mio Cognato. Ich bin Rolf und das ist mein Schwager. Riascolta e ripeti. Hallo, ich bin Rolf und das ist mein Schwager. Das ist meine Schwagerin. Cognata. Schwagerin. Mia Cognata. Meine Schwagerin. Questa è mia Cognata. Das ist meine Schwagerin. Riascolta e ripeti. Das ist meine Schwagerin. Das ist mein Schwagerfater Otto. Und das ist meine Schwagerin, Brigitte. Suocero, Schwagerfater. Suocera, Schwagerin. Mio suocero, mein Schwagerfater. Mia suocera, meine Schwagerin. Questo è mio suocero Otto. Das ist mein Schwagerfater Otto. E questa è mia suocera, Brigitte. Und das ist meine Schwagerin, Brigitte. Riascolta e ripeti. Das ist mein Schwagerfater Otto. Und das ist meine Schwagerin, Brigitte. Hallo, ich bin Alexander. Das ist meine Cousine. Und sie heißt Nena. Cugina. Cousine. Mia Cugina. Meine Cousine. Riascolta e ripeti. Hallo, ich bin Alexander. Das ist meine Cousine. Und sie heißt Nena. Das ist mein Vetter. Und er heißt Pepe. Cugino. Fetta. Mio Cugino. Mein Vetter. Riascolta e ripeti. Das ist mein Vetter. Das ist mein Vetter. Und er heißt Pepe. Hallo, ich heiße Christine. Und das ist mein Freund Hans. Ciao, ich bin Christina. Und er ist mein Freund Hans. Riascolta e ripeti. Hallo, ich heiße Christine. Und das ist mein Freund Hans. Hallo, ich bin Hans. Und das ist meine Freundin Christine. Amica. Freundin. La mia amica. Meine Freundin. Questa e la mia amica Christina. Das ist meine Freundin Christine. Riascolta e ripeti. Hallo, ich bin Hans. Und das ist meine Freundin Christine. FIDANZATA, VERLOBTE. Questa e la mia FIDANZATA. Das ist meine Verlobte. Riascolta e ripeti. Das ist meine Verlobte. FIDANZATA, VERLOBTA. Das ist mein Verlobte. Riascolta e ripeti. Das ist mein Verlobte. La sposa e lo sposo. Die Braut und der Bräutigam. Die Braut und der Bräutigam. Genitori. Eltern. Parenti. Verwandte. Nein. cover in der Bräutigam. Vielen Dank.